Olympia, doch, Olympiastadion in Berlin. Das kenne ich. Olympiastadion hier. Das heißt, wir sind hier. Boom, Alter! Was? Meine Damen und Herren, heute machen wir mal Fußballstadien in Germany, Austria and Switzerland. Und wir gehen rein. Ich kann mich nur blamieren, weil ich habe eigentlich keine Ahnung von irgendwelchen Fußballstadien. Ja, vielleicht die Allianz Arena kenne ich vielleicht noch, aber sonst bin ich lost. Wir gehen rein. Wir versuchen heute, die 25.000 Punkte zu getten. Let's go. Und zwar so schnell. Was ist das denn für ein Brie? Tivoli. Oh nee. Ey, ich habe keine Ahnung, wo das ist. Ey, nee. Schon jetzt peinlich. Schon jetzt peinlich. Tivoli. Ist das in Österreich? Ich glaube, das sieht nach Österreich aus. Das ist in Tirol. Das ist in Tirol. Und dort gibt es vielleicht eine große Stadt in Tirol. Ah nee, das ist ja, nee, kann ja nicht sein. Scheiße. Innsbruck ist in Tirol? Innsbruck? Das ist safe Amerika. Nee, es kann nur in Deutschland, Österreich oder der Schweiz sein. Oh mein Gott, Digga, das gibt es nicht. Das war wirklich dort. Das gibt es nicht. Der Chat hat ein bisschen geholfen, aber okay. Warte mal jetzt hier. Wir schauen hier Richtung. Oh, neues Interface hier. Wir schauen hier Richtung Süden. Richtung Süden. Also sind wir dieser Seite, oder? Ne, wir schauen Richtung Süden. Das heißt, wenn wir Richtung, dann sind wir auf dieser Seite und dann hinter uns ist gerade eine Straße. Dann sind wir trotzdem auf dieser Seite. Wir schauen in Richtung Süden. Das ist komisch. Ich glaube, das stimmt nicht. Ich glaube, das stimmt nicht. Ich glaube, das ist falsch. Shoppi Tivoli. Nee, ist nicht Shoppi Tivoli. Ich glaube, wir sind trotzdem hier. Ich glaube, wir sind trotzdem hier. Ich würde trotzdem sagen, auch wenn es vielleicht falsch ist, sage ich, wir sind so hier auf dieser Höhe, ja. Wollt ihr mich verarschen oder was? Das war in Aachen und das heißt auch Tivoli? Nee. Es gibt doch nicht zwei Tivoli-Stadien, oder? Nächste Runde. Bitte nicht so peinlich. Oh, das wird auch ganz, ganz unangenehm. Weil man sieht nix. Olympia, doch, Olympiastadion in Berlin. Das kenne ich. Olympiastadion in Berlin. Da muss ich gar nicht hinschauen. Und ich glaube, das ist so. Wo ist das? Olympiastadion hier. Olympiastadion und hier ist dann diese fancy Öffnung. Und wir sind genau gegenüber. Das heißt, wir sind hier. Boom, Alter! Was? Ey, das war falsch. Der Knopf wurde hier falsch gedrückt. Aber egal, 4999 Punkte. Nice, Baby. Also so sieht ein Stadion nicht aus. Ja, okay. Ja, okay. Ja, okay. Tribüne Nord. Okay. Digga, was ist das denn? Was ist das denn? Wo? Wer spielt hier? Der erste FC Kreisliga oder was? Wer spielt hier? Und warum ist das Fahrrad? Der Typ, der das Foto macht, ist wahrscheinlich. Ah, das ist der Bre. Der fährt dieses Fahrrad wahrscheinlich. Keine Ahnung, wo das ist. Tribüne Nord. Vielleicht dort innen sieht man vielleicht so rot. So rote Akzente. Rote Akzente. Wer hat so rote Akzente im Fußballlogo? Ich sag einfach mal, wer hat so rote Akzente im Logo und ist eine kleine Mannschaft? St. Pauli. St. Pauli hat rote Akzente, bist du sicher? Jemand im Chat hat geschrieben, St. Pauli habe rote Akzente im Logo. Dann gehen wir halt mal nach St. Pauli, aber ich weiß nicht, ob das so aussieht. Das ist mitten in Hamburg, oder? Wo ist St. Pauli aber? St. Pauli hier? Millantor-Stadion. Oh mein Gott, ich bin so dumm. Ich bin ja so dumm. Oh mein Gott, okay. Ich würde dann also sagen, hier ist Grünfläche. Dann würd ich sagen, wir sind hier außen. Hier ist zwar noch so ein Gebäude. Und hier geht's rüber. Ja, das ist schon ein bisschen sus, das Ganze. Aber ich sage, wir sind hier. Das war das Grotenburg-Stadion in Krefeld. Krefeld. Oh, mega lul, Digga. Wer spielt in Krefeld? Nächste Runde. Ey, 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 ist wirklich ganz eine schlimme Nummer. Oh mein Gott. Ist das in der Schweiz? Gute Qualität, das Foto. Einfach weggeputzt. Sparkasse Österreich. Das ist Österreich. Das ist Österreich, aber wo? Das ist auch wieder so ein kleines Stadion. Das könnte bei uns sein, Digga. So ein kleines Stadion. Küchenstudio, Gebrüder Weiß. Obwegeser, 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 Obwegeser. Was ist das? Das kennt man doch. Obwegeser. Sparkasse gibt es auch auf Deutschland. Ist es doch, was auf der Tribüne steht. Oh mein Gott, ich bin so dumm. Logisch. Oh mein Gott. Das ist der SCR Altach. Altach. Wo ist Altach aber? Denkt ihr, das ist ein großer Ort, Altach? Denkt ihr, das ist ein großer Ort? Das ist da auf der Karte. Ja, Millionenstadt. Verpisst euch. Wenn ihr seht, dann schreibt einfach eine 1 in den Chat. Oh nee, jetzt schreiben alle sicher einfach jetzt schon eine 1. 1, 1, 1. Ja, okay. Östlicher im Burgenland. Digga, wo ist... Es gibt nicht östlicher. Hier ist ja östlich. Doch östlicher. Östlicher als Wien. Ey, ihr wollt mich so verarschen. Ihr macht so Auge die ganze Zeit auf die Scheiße. Jemand schreibt rein, es ist in Vorarlberg. Ja, das gibt's doch nicht. Warum wollt ihr mich so verarschen? Es sah aus wie die Schweiz. Wenn es jetzt hier ist, in dieser Seite. Ich wohne da, es ist Vorarlberg. Vorarlberg. Nee. Altach, Altga, Altach, Altach. Chat, hilf mir doch. Warum helft ihr nicht? Warum macht ihr nur so? Nee, ich kann nicht mehr. Ich kann wirklich nicht mehr. Das ist das Stadion vom FC Halt dein Maul. Nee, ich klicke jetzt einfach rein. Es ist mir egal. Es ist mir egal, ich klicke jetzt einfach rein. Altach. So ein Bob, man sieht's. Das kann nicht sein, oder? Ihr wollt mich so verarschen. Hört auf, mich so zu verarschen. Wo ist es jetzt? Wo ist es? Ist es wirklich da? In Götzi. Nein. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Just a little too. Nein, warum Trollface? Es macht mich so fertig. Bregenz. Bregenz. Ja, ich gehe hier rein. Friedhof. Es ist mir scheißegal. Ich werde sterben. Nein, es ist wirklich hier. Nein. Es war wirklich hier. Es gibt's nicht. Und das ist wirklich Götzis. Nee. Oh mein Gott, nee. Ihr habt mich so hops genommen. Nee. Okay, jetzt diese Runde arbeiten wir zusammen, Chat. Oh nee. Heinrich Zischweg. Verpiss dich, Heinrich. Follow me Fahrschulen. Oh nee. Oh nee. Ist das wieder in Altach oder was? Das ist safe in Deutschland. Aber wo, Digga? Das ist doch unmöglich, das herauszufinden. Nee. Volkmeerstraße. Folg mir auf Insta, ja, so ein Ding ist das nämlich. Mitten in einer Wohngegend, ja, mitten in einer Wohngegend ist einfach so ein Stadion. Am Abend dann, die, die hier wohnen wollen, einen entspannten Abend haben und dann hier kämpfen und siegen, ja, das ist deine Alle, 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 ja, das ist deine Alle. Ey, Schiri! Ich gehe jetzt einfach in Deutschland, ich gehe hier nach Ulm. Das ist ganz, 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 ganz klar. Sport- und Freizeitpark in Ulm. Oha, es war in München. Eine Runde geht noch, einer geht noch rein. Einer geht noch, einer geht noch rein. Jetzt hier. Freiheit für unsere Brüder. Oh, ein bisschen weird der Spruch, muss ich sagen. Wiener Städtische. Wien Energie. Ja, wir sind in Wien oder was? News für eine bessere Welt. Ja, wir sind ganz klare Sache, wir sind in Wien. Aber in wo in Wien? Da gibt's natürlich Wiener Städtische. Es gibt natürlich in Wien mehrere Stadien, würd ich jetzt einfach mal sagen. Generali Arena. Wo sind noch so Arenen? Hohe Warte Stadion. Ah, vielleicht dort? Ich schaue hier so in den Südosten. Das würde aufgehen. Das wird sehr, sehr gut aufgehen. Ich glaube, ich gehe einfach rein. Ich glaube, ich gehe einfach rein und hoffe einfach darauf, dass wir in Wien sind. Abfahrt. 9 Kilometer daneben. Es war das Allianzstadion. Ey, Mann, aber es war in Wien. Es war immerhin in Wien. Ey, Mann, so dumm. Reklamewilden.de. Hä? RWE. Sparkasse, gut für Bochum. Bochum. Was steht hier drauf? FC Bochum. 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 Bochum ist hier und jetzt das Stadion in Bochum. Das muss doch Hier. Und dann wir schauen jetzt hier nach Nordosten. Nordosten. Ja, so ein bisschen hier. Boom, Alter! 5000 Punkte! Nice, Baby! Bochum, das ist meine City. Nächstes. Oh! Was? Borussia Park? Gladbach? Gladbach? Oh, wo ist das aber? Wo ist das aber? Borussia München Gladbach? Oh, nee. München Gladbach. Gladbach und jetzt, wo ist der Borussia Park? Borussia Park, wir sind da. Wir sind da, wir haben es gefunden. Nice. Und das da hier ist die. Das geht in Richtung Süden, in Norden. Ist falsch wieder, aber wir sind dann hier. Zack, 5000 Punkte, Baby. Geil! Geil, geil, geil. Ja, das war eigentlich auch einfach, muss man sagen. Zum Glück lädt das Ganze einfach immer so schnell. KFC ist dort hinten. Ich sag jetzt einfach, ich habe noch nichts gesehen. Ich sag, wir sind in München. Rhein-Neckar Arena. Hoffenheim. Nein, wo ist Hoffenheim? Oh mein Gott, ich habe keine Ahnung, wo Hoffenheim ist. Chat, da müsst ihr mir irgendwie helfen. Ist das in NRW? Butzbach, Erwachsenenvollzug. Sinsheim, Baden-Württemberg. Okay. Sinsheim in Baden-Württemberg. Hier? Ah ja, hier. Ja, Moment, Digga. Sorry, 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 ich hab's gesehen. Sinsheim. Okay. Und da ist jetzt Hoffenheim zu Hause. Hier? In der Pre-Zero Arena. TSG Hoffenheim Fanshop. Digga, krass. Ich wusste nicht, dass das in Sinsheim ist. Das wusste ich überhaupt nicht. Ist hier der Kreisverkehr? Ja, hier ist, wir sind gerade im Kreisverkehr. Wir sind so hier mäßig. Ja, Abfahrt. 5000 Punkte. Küsse, Chat. Das war nicht das. Ja, genau, ja. Oh mein Gott, der Bre ist da mit seinem Hund. Von diesem Hund hätte ich Angst. Aber lass mich mal raten. Hinter mir soll jetzt das Stadion sein. Ach so. Ach so. Was ist das für ein Stadion? Hallo? Ach so. Nices Football Stadium. Der Junge hat wahrscheinlich uns einen kleinen Prank gemacht, Digga. Krass. Also wirklich, das ist ja die Allianz Arena. Das ist ja von Bayern München. Krass. Da spiele ich. Ey. Ja, wirklich. Ich spiele auch hier in diesem Quadrat. Das hier, die zwei Bäume, das ist das Tor, oder? Und hier hinten auch diese zwei Bäume sind das andere Tor. Genau, ja. Das ist es, ja, wirklich. Ich glaube, das ist in Butzbach. Erwachsenenvollzug. Boom. Es war in München. München kann mich am Arsch lecken. Geiles Stadion, Digga. Wirklich sehr geiles Stadion. Lasst eine positive Wertung da und abonniert diesen YouTube-Kanal. Das sieht mein Chat auch so. Nee, nö, nein.